Okay, starten wir mal. Wir müssen ja schließlich unsere Kohlen retten. Hey, schau mal, da ist das Poster vom Rennen, das wir heute gewonnen haben. Ja. Ist Ja, das noch ich gewonnen habe, hä? Komm, laber nicht, ich jage mein Geld hinterher. Ist das Sylvester Stallone da oben? Wow. Hm? Nein, Der das Hauptpreis sieht für nicht die Gewinner war ja eine ganz schöne Summe. Was? Was? Also ist Tanko schon wieder mit meinem Geld abgehauen? Übrigens, tatsächlich wieder mit meinem Geld. Ich habe gewonnen. Dem hau ich eine Delle in die Gewürzgurke. Wolltest du ihm nicht sowieso den Der Gesichtsärger. Was? Der Gesichtsärger, er meint damit die Nase. Ah. Weißt du, ein Vorbau. Ja, aber jetzt bin ich nicht richtig sauer. Wie ein eingelegter Hering. Oh mein Gott. Weißt du, was das heißt? Nee. Something smells fishy here. Hey Leute, habt ihr gehört, diese beiden, die jagen den Chef? Die nehmen wir uns vor. Yeah, es gibt Prügelei wieder. Warte, ich kann mal auf die Seite. Ha! Zur Abwechslung, findest du nicht auch? Ich dachte schon, es gibt hier gar keine Prügelei mehr. Ah, komm schon. Also die Typen werden ja immer zäher. Hey! Stehen bleiben. Hier, fangen. Oh. Siehst du, das kann ich zum Beispiel. Das ist doch nicht Sylvester Stallone? Nee, ich finde nicht, dass er aussieht wie Sylvester Stallone. Achso, ja. Nee, ja. Hätte wahrscheinlich einer von den Entwicklern sein, der sich einfach hier als Spaß erlaubt hat, sich einzubauen. Hey, wir sind in Miami! Ah, da ist auch wieder noch so eine Entwicklermaschine. Ja. Und die Toiletten sind da hinten, siehst du? Toiletten? Ja, siehst du da? Surfbrett. Ah, WC. Also nur, falls du musst. Oh ja. Haha, so eine richtige. Hä? Aber ich weiß nicht, wieso. Wie machst du das, dass es bei dir aufgeht, bei mir nicht? Guck mal. Also die haben mir die Tür zugehauen, ne? Ja, geh mal auf Toilette. Er kann nicht auf Toilette. Ach, kein Scheiß, einfach auf der Toilette, hä? Oh. Oh, die Polizisten. Willst du mal? Halt! Hier darf niemand durch! Sagt wer. Agent Moimir. Ich bin das Gesetz. Ein Pickup hat Angst und Schrecken in der Stadt verursacht. Wir räumen gerade diese Kreuzung. Hey, schau mal, das Gerüst. Denkst du dasselbe wie ich? Ja, aber es fehlen die Bohnen. Wenn du vorhast, da raufzuklettern, dann wahrscheinlich nicht. Warte hier, ich habe eine Idee. Okay, ich schlage inzwischen das Gesetz. Was? Halt sie auf, ich. Ja, mach mal hin hier. Ach so. Kletter mal hoch. Und jetzt lass mich mal bitte nach oben. Nein, ich habe irgendwie schlechte Vibes mit Liften. Ah, muss ich jetzt wirklich hochklettern? Oh. Hey, mit meinem Arsch, hast du gesehen? Oh. Ah, Fall nicht runter, und ich bin so hier. breit hier, das mache ich gleich hier alles alleine. Eigentlich. Oder vielleicht saufe ich wieder die Hucke voll. Ey, da ist ja immer noch einer da. Zwei. Bitte. Komm schon. Dong. Und wo kommen die zwei Typen jetzt auf einmal her? Hey. Komm schon. Bisschen mehr. Komm, fall runter. Oh. Ja, Mist. Hey, ich wollte gerade rüber aufs andere Haus klettern. Ja. Ein Empfangskomitee. Na komm schon, erstmal ordentlich Delle geben hier. Oh, Bohnen. Hey, iss mal meine Bohnen, du, hä? Lass mich hier in Ruhe. Mei. Ja, bist wieder am Saufen, du, hä? Immer noch am Alkohol. Iss mal auch die Portion Bohnen hier. Aber hast du den Fahrradfahrer gesehen? Ja, ich hab keine Manieren. Ja, also wirklich kein Abstand zu den Leuten. Ob das eine Trophäe gegeben hätte, wenn ich ihn umgehauen hätte? Ich hab's versucht mit dem Autotür, aber der hat mich leider umgehauen. Und hier beim Barbier? Auch nichts. Ja, das müsste ich schon unbedingt mal rein. Wieso denn? Ich hab's nichts vonnöten. Du mit deiner Gesichtsbehaarung hast auch schon ein bisschen mehr. Ah, so ein kühles Bier am Abend tut wirklich gut, hä? Findest du nicht? Oh ja. Don Giovanni! Was ist denn das denn hier? Würdest du mal zuerst mal prügeln, bevor du die Welt bestaunst? Wieso denn? Ich habe alle Zeit der Welt, siehst du? Und ein Schlag reicht mir schon, der Typ alle. Und bei dem Punktestand, wo ich jetzt gerade habe, würde ich sagen, du faulenzt hier nur. Michael B., oder? Michael B. Hier steht Don Giovanni. Was das hier für eine Anspielung sein soll? Hm, keine Ahnung. Das wirkt aus, die Entwickler sind? Ja, wahrscheinlich. Der Pickup sieht ja aus wie der, mit dem das Mädchen entführt wurde. Ja, jedenfalls hat er einen Platten. Das ist der Pickup, mit dem Mädchen entführt wurde. Vielleicht stecken die sich ja drin. Well, lass uns Ja, reingehen und da drin, ne? nachsehen. Ich hab bald Bier zu viel gesoffen, Entschuldigung. Ah, du jetzt mal. Hä? Ups, ich wollte einen Einkaufswagen nehmen. Du brauchst gar nicht so nett zu sein. Der Pickup hat uns Geld entführt. Und ein Mädchen. Und ein Mädchen, ja. Hast du gesehen, wer gefahren ist, wo sie hin sind? Oh je, scheint wohl gleich richtig ernst zu werden. Moment, ich hole schnell den Geschäftsführer. Ist das der Typ da hinten, das Bild? Vielleicht. Also meine Güte, also wenn er den holt, da gibt's was zu lachen, ne? Herr Tango! Oh, es ist Herr Tango! Oh, und prügeln! Oh, auch zur Abwechslung auch mal wieder. Oder? Nein. Plüschlappen aufgesperrt! Was? Plüschlappen aufgesperrt? Warum haben die beiden keine Angst? Entschuldigung. Er ist taub und ich bin ein Krüppel. Ich kann nicht wegrennen. Ja, aber das war beim anderen Film. Und da hat er wenigstens so richtige Krücken dabei gehabt. Zum Laufen. Aber da war Bud, der wirklich hat sich als taub ausgegeben. Ja, wirklich? Nur mal sehen, ob der Taub mich so versteht. Warum zum Teufel reagiert er nicht? Lass ihn doch in Ruhe. Er ist außerdem noch dumm. Oben rein. Wen ist du dumm? Er greift sie! Endlich! Das ist Gequatsche ging mir auf die Eier hier. Die mit ihrem... Ja. Übrigens, die Eier liegen im zweiten Gang, du, Nur, dass wir es wissen. Komm, komm, komm. Ah! Kannst du mir mal die Eier holen, bitte? Piep! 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 Er ist nicht von Maggie Simpson, du, Piep! Hey, das hättest du auch häufiger machen sollen. Einfach so ein bisschen mehr interagieren. Ach, schade, ich wollte jetzt einen so einen Typen reinwerfen. Ja, sorry. Ja. Also so einfach so reinzuschmeißen, das wäre doch etwas gewesen, ne? Mhm. So. Express. Ja, hier ist er wieder einkaufen. Ey, ist das alles Bohnen hier? Oh nein. Oh, es geht Obst. Ich kann mit Obst werfen. Oh. Das war die Killer-Orange. Aber warte mal kurz. Eine kleine... Ratet mal, welcher Film gibt. Nein, nicht das. Ratet mal, welcher Film das ist. Angriff der Killer-Tomaten. Hast du den schon mal gesehen? Ich glaube, zum Glück nicht. Das ist ein absoluter Trash-Film. Ja, es sagt mir was. Aber geht, glaub, So, was ist das jetzt? Ist das Pampers Werbung? Was gibt's jetzt? Nun kommt, macht schon, lass sie nicht näher kommen. Oh, geht's jetzt in Obstschlacht? Schneller, schneller. Hey, die werfen mit Ananas nach uns. Aber die Musik jedes Mal, ne? Hier, nimm meine Pastinake. Und Bananen. Karotten sind auch übrigens gesund. Wie gesund ist. Hey, du da, komm mal rüber, da kann ich dich auch verprügeln. Du da, du Luder. Noch eine Runde. Letzte Obstschlacht. Tomaten 17 Cent. Melonen. Ein absolut billiges Gemüse, wahrscheinlich nur aus China importiert. Ach du Heilige, was? Oh, Beans, Bohnen, guck mal, Bohnen sind reduziert, die müssen wir unbedingt da reinpfeifen. Ah, ein bisschen Bier. Oh, ich mag die Mucke. Kann ich das nehmen zu werfen? Nö. Ah, wieder ein bisschen Bier. Ich glaube, ich sollte mal dir ein Bier abgeben, damit du auch wirklich heilen kannst. Lass die kommen. Ah. Ah. Hier ist ein Bier. Ja. Schnappbiers. Ja. Schnapsbier. Schnaps und Bier. Oh. Ja, was, das kann man auch aufmachen. Na komm schon, steh auf. Schick mal den Wagen. Schick den Wagen. Den Du bist zu Wagen. weit weg. Jetzt geht's in die Tiefkühlabteilung. Oh, nein, Trockenlager. Lalalala. Oh oh. Gebt uns das Mädchen. Gebt uns das Geld. Klopft sie mir aus den Augen. Prügel, Prügel. Hey, der Boss muss sie doch bestechen mit Geld. Der Hey, die sind ja verdammt stark hier. 90.000 Dollar oder was? Sollen wir überhaupt da reingehen Oh, shit. und zu den Prügeln? Aha, nein, warte mal. Er schießt doch mit Geld. Wir sind so pleite gegangen. Vielleicht sollten wir ein bisschen rausgehen. So. Ja. Hä, das ist jetzt blau. Oder? Also wenn sie das Geldbündel haben, sind sie anscheinend super stark. Hey. Oder haben wir noch ein weniger von dem Geld, wenn wir sie... Oh nein, ja, die machen wieder auf, wenn sie Geld haben. Oh, du stirbst schon bald weg hier. Okay, wir haben jetzt die erste Welle überstanden. Wir haben einfach zu viel Schaden einkassiert am Anfang, was zum ich zumindest. Und am Schluss sind ja noch die beiden da am Schluss. Geh nicht zu nah denen. Ja. Wir machen zuerst die anderen fertig. Oh. Sobald sie rot sind. Aber ich könnte hier ein bisschen Heilung gebrauchen. Hilfe kannst du bekommen. Eine Heilung könnte ich mal gebrauchen. Hey. Ui. Ich will dir helfen, ganz Oh, nicht. Oh. Hey, wieso wird die nicht fitter? Ich kann dir nicht helfen. Oh, das sind noch ein K.O. Okay. Ah, Das wird wahrscheinlich auch wieder verlieren. Hei, hei, hei. Hey, das muss ich jetzt sagen, das ist jetzt wesentlich schlimmer als der vorige. Ja, okay, vielleicht irgendwie noch nicht kapiert so richtig, der System dahinter. Ja, wahrscheinlich müssen wir ihn einfach so lange beschäftigen, dass er das ganze Geld wegschmeißt, dass er kein Geld mehr hat, dann können wir sie alle verprügeln. Ja, wahrscheinlich. Okay, probieren wir es nochmals. Wo sind unsere Kohlen hier? Wo ist unser Mädchen? Okay, gehen wir ein bisschen auf die Seite. Ne, geh nicht zu nah. Lass einfach die ersten zwei kommen. Aha. Wie viel hat er eigentlich gehabt? 100 Millionen? Ja, nicht Jedes Mal, ganz. Wenn er Geld schmeißt, werden sie wieder ganz fit und munter. Also belassen wir es mal bei diesen beiden hier. Ja. Aber ich frage mich trotzdem, wie kann man ja alles hier heilen? Gar nicht. Ja, das ist aber schon ein bisschen scheiße. Muss einfach besser spielen. Ich weiß, aber wenn wir zu nahe kommen, dann greifen uns alle an und dann sind wir am Arsch. Ja. Aber bis jetzt sind wir energietechnisch immer gut da. Okay, jetzt kommt die nächste Vierergruppe und danach kommen alle wieder. Ja. Ganzen Lakaien hier. Ich würde sie ja gerne wegschmeißen, aber ich kann sie ja nicht hochheben. So. Jetzt hat er nur noch 43 Millionen, er hat also schon mehr als die Hälfte verpulvert. Okay, die nächste Runde geht's. Ja. Wem sagst du das? Aber einfach draufhauen, draufhauen, draufhauen. Jetzt hat er nur 10 Millionen. Das läuft. Wir haben einfach da einen Fehler gemacht, dass wir einfach schon reingerannt sind. Was ich irgendwie falsch finde, weil das ist unser Ding, also. Ja, schließlich unsere Aufgabe. Ja, okay, jetzt hat er kein Geld mehr. Das heißt also, jetzt ist er ab. Wir müssen jetzt K.O. schlagen und haben es geschafft. Ja, ab jetzt ballern die aber auch gut rein, aber. Ja, komm schon. Bin da. Bin da. Wer noch? Ja, das schauen wir immer mit Geld. Was die noch mag. Ah nein, ich denke so nicht. Und jetzt macht sie fertig. Ich habe gesagt, macht sie fertig. Chef, und unser Geld? Das Geld ist mir für heute ausgegangen. Ich habe Überschmerzen auf deinen Krankenwagen, kann mich bewegen. Mein Bein! Hey Fred, bist du das? Ich bin Kunde. Und die beiden kündigen! Hast du gesehen? Mhm. Einfach umgekippt. Lass mich rein! Wir hauen ab! Die zwei sind Monster! Egal was mit macht, ich werde nichts erzählen. Tut mir nicht weh, ich erzähle alles, was ich weiß. Ich habe einen Haufen Geld bekommen, um die Entführung des Mädchens zu arrangieren. Mehr weiß ich nicht, ich schwöre es. Wo wird sie hingebracht? Und wer ist überhaupt das Mädchen? Mein Mädchen. Ich weiß nicht, wohin sie wollen. Bitte tut mir nicht weh. Wir müssen ihnen folgen, bevor wir ihre Spur für immer verlieren. Danke für das Auto, Tango. Beachten Sie es als Anzahlung. Welches Auto? Ja, sicher. Gute Nacht. Und das ist dann das Auto aus Oh. Miami. Das hat sicher dann Hörner vor dran auf der Haube. Guck mal dann. Spring rüber, ich fahre. Ich will sehen, wie die Karre abgeht. Denk nicht mal dran, ich fahre. Ja, es ist das mit 6 Hupen. Level complete. Mhm. Was war denn da jetzt noch für Sounds? 500. Ah. Ei, ei, ei. So, ich glaube, aber das war's jetzt, glaube ich. Das ist jetzt. Oh, heißt das also, es gibt dann nachher noch ein Autorennen als erstes? Sowas, also auch wieder so wie mit dem Pferd wahrscheinlich. Ja, okay, gut. Da dürfen sich die Leute freuen beim nächsten Mal, ne? Ja. Auf dich Also, und auf mich. Als nächste Phase wir machen jetzt Schluss, hä? Wir haben jetzt ordentlich durchgeprügelt. Ja, ich fühle mich auch verprügelt, ja. Hey, du warst ganz froh, dass ich nicht neben dir sitze. Weißt du wieso? Würde ich noch vergast oder was? Von deinem Bohnen. Natürlich. Oh, das war ein äußerst miefiger hier. Aber naja. Also gut. Was denkst du, machen wir Schluss? Machen wir fertig? Schluss, aus, finito. Amen. Machen wir morgen weiter oder nächste Woche? Morge. Morgen. Die zweite Hälfte noch aufnehmen. Jawohl. Die letzten sechs Stücken hier. Also gut, bin mal gespannt, wo es dann weitergeht. Vielleicht kommt doch mehr. Jawohl. Ein bisschen anscheinend. Aber gut, ich bin auch total verschwitzt. Also dann, meine Lieben, hier ist euer Faski, der sagt: Hallo, ciao, ciao, hallo, nein, ciao, ciao, ciao. Man sieht wieder mal, er ist ein Mann, der weiß, was er will. Und mit mir, Mr. Pars, wir sagen Cheerio, bis zum nächsten Folge von Slaps and Beans. Nicht die Bohne. Ach, lass das Gasen doch bitte sein. Ade.